das geht mir auf den Senkel. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Lichtmaschinenriemen macht Geräusche ohne Ende. Wir machen jetzt erst Folgendes. Wir bringen jetzt erst die Mistekiste weg, bringen wir auf die Biogasanlage und anschließend will die meine Frau wieder voll machen. Wir wollen noch einen Heuballen in die Heuraufe reinwerfen. In der Zwischenzeit, wo meine Frau die Mistekiste dann voll macht, werden wir dann mal nach dem Lichtmaschinenriemen gucken. Weil das geht mir tierisch auf den Senkel. Geht der Heuballen, den wir nachher noch reinschmeißen wollen in die Raufe. Hinweis meinerseits zum neuen Jahr. Erstens, unten in der Videobeschreibung findet ihr jetzt immer noch den Link von Spreadshirt. Mit dem neuen Logo werden auch neue Shirts kommen. Und ich habe eine Amazon-Wunschliste gemacht, weil ich da die Anfrage hatte, dass mir irgendwie jemand das zukommen lassen wollte. Und dann habe ich gesagt, okay, dann mache ich mal so eine kleine Wishlist. Da geht es von kleinen Beträgen bis hoch. Hatte ich im letzten Video auch schon mal erwähnt. Und was ich noch aktiviert habe, ist jetzt YouTube Super Thanks. Und zwar ist das so, kann man unter dem Video, sieht man so einen kleinen Button, Super Thanks, und da kann man wieder in kleine Beträge gestaffelt nach, wie das YouTube macht, zukommen lassen. Ich glaube, die kommen 1:1 zu mir an. YouTube zieht sich da nichts mehr ab. Wenn ihr Bock darauf habt, dann lasst mir da gerne was zukommen. Wenn nicht, dann nicht. Ist genauso. Let's go zur Biogasanlage. Dass wirklich der Versatz von der Riemenscheibe vom Motor und zur Lichtmaschine so ist. Und dass quasi die Lichtmaschine den Riemen dazu drängt, dass der nicht genau gerade läuft. Das machen wir wie gesagt nachher. Wir fahren jetzt erstmal zur Biogas. Dann melde ich mich nachher wieder, wenn wir an der Lichtmaschine dran sind. Oder besser gesagt, nachher gucken wir uns das Ganze mal zusammen an, wie das aussieht. Ach, übrigens, was ich ganz vergessen habe, euch ein schönes neues Jahr 2023. Ich bin gespannt, was uns da so erwartet. Lasst euch überraschen. So ein paar Pläne haben wir für 2023. Steht eventuell ein Hoflader im Raum. Da müssen wir mal gucken. Wahrscheinlich aber was schön Altes, wo wir schön viel dran zu tun haben. Hoflader, Bobcat, irgendwie sowas. Ja, ein bisschen was steht beim Truck auch noch an. Jetzt nichts Weltbewegendes mehr. Aber ich sag mal, so Kleinigkeiten stehen immer an. Hydraulik ist noch nicht richtig dicht, vorne ein Schlauch. Das ist aber ein Schlauch, da kommt man echt beschissen hin.
Schläuche mal ordentlich neu machen, Kollegen. Ein Hydraulikzylinder hat einen richtigen Flitzebogen drin. Da habe ich aber einen Bekannten, der hat eine Presse, der könnte mir den richten. Naja, schauen wir mal. Ich denke, 23 wird auf jeden Fall genauso unterhaltsam wie 22. Und ich bedanke mich jetzt schon mal für alle eure Likes, Kommentare, Abos, alles, was ihr im Laufe des Jahres noch da lasst. Vielen Dank. Und alles Gute für euch und eure Familien und dass alle eure Vorsätze in Erfüllung gehen. Das wünsche ich euch für 23. Und dass wir mal wieder andere Themen haben, die ein bisschen lustiger sind, als dass alle erkältet sind. Ich will ja gar nicht das böse Wort Corona aussprechen. Das gehört ja mittlerweile zum Alltag dazu. Von daher müssen wir, glaube ich, damit leben. Oh, hier kommt eine fette Bodenwelle. Alter, hier müssen wir ein bisschen langsam machen, sonst fallen die Plomben raus. Meine Fresse hier, die Straße wird auch jeden Tag besser. Jetzt haben wir bloß gerade nur noch Regen. Plus 6, plus 8. 20 Grad Temperaturunterschied innerhalb von 2 Tagen. Normal ist das nicht. Normal ist das echt nicht. Aber der Regen tut ja gut. Den brauchen wir. Wir brauchen auch eigentlich Schnee, der liegen bleibt, damit die Feuchtigkeit schön gleichmäßig in den Boden reinzieht. Ich halt nicht immer alles wünschen, ne? Aber minus 14 Grad. Letzte Woche Schnee. Heute ist, falls jemand interessiert, Heiligabend, 24. Deswegen liegt auch das heute alles an, damit wir über die 2 Weihnachtstage Ruhe haben und nicht mehr füttern müssen mit der Hand, meine Frau. Deswegen machen wir heute noch mal den Ball rein. Geht dann so weiter im neuen Jahr. Allerdings bin ich heute mal gespannt auf den Ballen. Das ist so, wir hatten uns kleine pressen lassen, weil wir hatten uns 1,20 Meter Ballen pressen lassen, weil unsere Heuraufe so eine ziemlich kleine Schafraufe ist, weil wir ja ein Mini-Shetty haben. Und das Mini-Shetty natürlich auch irgendwie drankommen muss an das Futter. Und jetzt haben wir normale Ballen. Ich glaube, die sind leicht breiter. 1,40. Wir haben es jetzt eigentlich so geplant, dass wir ganz einfach leicht 2 Wickelungen abmachen und die sammeln und die zur Ecke legen, wieder mit der Schubkarre reinfahren und die dann halt nehmen, wenn der Ballen alle ist, um die manuell dann in die Raufen reinzufahren quasi. Da hat man auch schon immer mal die Idee, dass man da eine Viereckraufe kaufen, wo so ein Ballen locker reinpasst. Aber das Problem ist unser Mini. Unser Mini, selbst wenn du eine Viereckraufe nimmst, die niedrig am Boden ist, wo sie gut reinkommt. Wenn die außenrum abfressen und in der Mitte ist noch was drin, dann kommt das Kleine mit ihrem kurzen Hals gar nicht da dran. Deswegen machen wir das halt so weiter. Wenn wir ein bisschen Verlust haben, links und rechts an dem Haufen, dann haben wir halt ein bisschen Verlust. Ich muss mal gucken, hier steht irgendwie. Ah, okay.
Schnee geht es klar. Aber nicht so, dass ich schalten muss. Ich glaube, die letzten Male muss ich mit einer vollen Kiste hier im auch noch schalten. Naja, kann täuschen, aber Ventilspiel bringt schon einiges. Hat alles genau aufeinander abgestimmt. Einlass, Auslass, Zündung. Muss schon passen. Wir kippen mal ab, ich komme gleich wieder rein. So, jetzt haben wir schon abgekippt. Ja, nichts Besonderes. Hier gibt es halt mehr Haufen mit mehreren Kran. Da hinten ist der Misthaufen, hier ist so Hackschnetzel, da hinten ist Grassilage, Maissilage. Und hier drunter könnte ich vermuten, liegen Rüben. Jo. Das ist kein riesengroßer Strohberg. Ein riesengroßer Rübenberg. Wir haben sie abgedeckt mit Stroh, weil es so kalt war. Die minus 15 Grad. Wenn die Rüben frieren, dann sind die wie Kartoffeln. Dann werden die flüssig, dann gehen die Nährstoffe da drinnen kaputt. Also die Stärke kommt dann raus, keine Ahnung. Und das ist das, glaube ich, was die Energie der Biogas dann ausmacht. Und dann sind sie halt nicht mehr so energiehaltig. Und dann bringen sie halt nicht mehr so viel Energie. Energie geht weg und dann Energie geht weg. Ja. Das war auch ein sinnvoller Satz. Energie geht weg, dann geht die Energie weg. Das ist richtig. So, mittlerweile ist der Motor so warm, dass die der Riemen der Lichtmaschine nur noch ganz leichte Geräusche macht, aber immer noch ganz leichte. Das hört man halt, das nervt mich total. Also ich glaube, das Ventile einstellen, das bringt auf jeden Fall was. Ich weiß gar nicht, ich versuche gleich nochmal in der Bedienungsanleitung nachzugucken und euch zu erzählen, wie oft man das machen soll. Gibt es auch einen bestimmten Wartungsintervall für. Die abschmieren, Klarphase, das ist auch mal Auto abschmieren. Ja, fällig.
Startpilotkram. So, und wenn der verdichtet und ein Ventil, Einlass, Auslass, scheißegal, ist nicht richtig geschlossen, geht da der Druck weg und er zündet ein bisschen später. Deswegen Ventilspiel spielt schon eine große Rolle. Und wenn wir irgendwann mal den Kopf unten haben sollten, dann ist auch ganz wichtig, Ventilsitz neu einfräsen. Ein Ventilsitzfräser, den gibt es entweder mit Handbetrieb oder mein Bekannter kann das vielleicht auch auf der Drehbank machen. Ich glaube aber, braucht er keine Drehbank. Sie ist so ein Knochenschlüssel und dann muss man ich habe ja im Handbuch stehen ja alle Werte drin. Da stehen auch die Gradzahlen, wie der Ventilsitz eingeschleifen werden muss. Und dann sollte man das auf jeden Fall machen und dann auch gleich die Ventile prüfen, ob die oben an der Kappe richtig schließen. Das ist enorm wichtig für einen sauberen Verbrennungsvorgang. So kann man es mal zusammenfassen. Und man kann da einen Test machen. Ich weiß gar nicht, ich habe das mal. Man macht da irgendwie Nitroverdünnung in die Ventilkappen rein, von oben, wenn sie geschlossen sind. Und das darf nicht austreten. Also das ist ja schon viel feinflüssiger, als wenn ich da Diesel reinmache oder so. Diese Verdünnung verfliegt ja und die ist viel, viel dünnflüssiger. Und diesen Abschluss müssen die Ventile haben, dann ist das sauber und dann ist das sauber Verbrennungsvorgang.
So, jetzt sind wir wieder in der Werkstatt. Jetzt zeige ich euch nochmal, was ich meinte. Hier sieht man, dass die Lichtmaschine nicht ganz parallel zu der Riemenscheibe vom Motor, also vom Lüfter steht. Und ich denke mal, es liegt an diesem Halter. Der Halter hier, der Halter ist auf jeden Fall selber gebrutzelt. Ich habe jetzt ein Bild von einem Halter gesehen, von einem Original-Nachbauhalter oder wie auch immer. Der macht so einen Bogen. Der ist so rund. Naja, wir lösen jetzt erstmal die Befestigungsschraube. Sprich die hier oben. Spannung ist eigentlich in Ordnung. Und dann versuchen wir mal, ob sich das Teil kippen lässt. Weil wie gesagt, hier unten so richtig passend sieht das alles nicht aus. Aber sie funktioniert ja. Von daher müssen wir uns eigentlich irgendwas nur überlegen, dass wir die wieder zum Funktionieren zum Leislauf kriegen. Dann sollte das hier schon besser werden. Gerade nochmal am Ventildeckel geguckt, dadurch, dass ich ihn jetzt richtig warm gefahren habe, ob da doch noch irgendwas mit der Dichtung nicht passt, aber das sieht wirklich sehr, sehr gut aus. Da ist absolut nichts zu sehen. Sieht wirklich gut aus. Naja, gut. Okay. Ja, erstmal wieder festgezogen, dank meiner lieben Frau. Ich habe hier quasi ein Rohr dazwischen geklemmt, die hat das Rohr festgehalten. Und ich habe dann die Schraube festgezogen. Was ich jetzt noch für eine Idee hatte, den Halter zu drehen, damit die Biegung nach vorne ist. Man kriegt aber da unten den Halter von der Schraube. Den da hinten kriegt man nicht raus, wenn das Lüfterrad noch angebaut ist. Gut, das wäre jetzt auch keine Aktion, aber jetzt gerade nicht, weil wir ja den Heuballen, der da liegt, gleich noch reinschmeißen wollen. Was ich mir jetzt noch mal überlegt habe, um die Lichtmaschine einen Tucken weiter nach vorne zu kriegen, wäre hier unten den Halter abbauen, da diese Schraube, die dazwischen gelegt ist, nicht nach da setzen, sondern nach da. Oder da halt Distanzhülsen zwischensetzen, Distanzscheiben. Da solche Distanzscheiben zwischensetzen, damit sie zumindestens, ich sag einfach mal, wenn man hier so peilt, Alter, das ist mindestens das halbe Antriebsrad. Also ich sag mal 3, 4, 5 cm muss die weiter nach vorne. Man hat es eben noch extremer gesehen, als der Riemen draußen war. Das würde ich mal probieren. Also ja, das wäre mal so der nächste Schritt. Wie gesagt, jetzt nicht. Wir schmeißen jetzt noch den Heuballen gleich in die Raufe. Ja, und dann war es das erstmal für heute. Wie gesagt, 24. Heute Abend haben wir auch noch was anderes vor. Deswegen würde ich sagen, das war es auch diesmal mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ihr ein bisschen Liebe da. Daumen nach oben, Like, Kommentare. Alles würde mich sehr freuen. Ich wünsche euch noch einen schönen Neujahrsabend. Und ich hoffe für einige, dass sie morgen frei haben. Meistens ist das ja so, dass man die erste Woche im Januar noch frei hat. Ich leider nicht, ich muss morgen wieder los, aber ist halt so. Wie gesagt, schönen Abend. Bis spätestens nächste Woche. Bis dann. Tschüss.